Ich lese nun einige Gazellen aus dem Divan von Hafiz vor. Das Gazell Nummer 12. Zu Schenke kam der Freund mit Spende vom Geschick, berauscht vom Wein und wir berauscht von seinem Blick. Des Himmels neuer Mond ist seines Rosses Huf. Vor seinem Wuchse beugt die Zeder ihr Genick. Was sag ich, mein bewusst bin ich, wenn ich's nicht bin? Was sag ich, bin ich frei? Ich bin in seinem Strick. Des Herzens Lamp erlischt, wenn ihr entgeht dein Hauch. Der Seele Springquell stockt, wenn du entziehst den Blick. O komm, so kommt zurück das Leben mir, wenn auch kein abgeschossener Pfeil zum Bogen kommt zurück. Nun das Gazell Nummer 13. Zu der Zeit ein Gefährte ohn Hinterlist und Trug, das ist ein Büchlein Lieder und reinen Weins ein Krug. Geh einfach, denn zum Heile der Weg ist schmal und eng. Das Glas nimm mit, das Leben verstattet nicht Verzug. Werklosigkeit im Leben verdrießt nicht mich allein. Ihr Wissen ohne Werke verdrießt auch Weise genug. Dem Auge des Verstandes erscheint hier im Gedräng die Welt und all ihr Treiben als wie ein Traum, ein Flug. Das Herz war voll von Hoffnung auf den Verein mit dir, bis ihm ein Hauch des Windes die Hoffnungen zerschlug. Was schiebst du Glück und Unglück auf Venus und Saturn wie Toren? Fass am Schopfe dein Liebchen und sei klug. Ihr werdet's nicht erleben, dass Hafiz nüchtern wird, weil Trunkenheit seit ewig sein Acker ist und Flug. Nun das Gazell Nummer 38. Auf dem Markt der Liebeshändler diese Kunde rufet aus. Höret all ihr Kunden dieses lockeren Gaus. Tage sind es, seit abhanden uns das Kind der Rebe kam. Eigensinnig fortgelaufen ist es, kommt, o kommt heraus. Den Verstand berücken kann es, nehmet euch vor ihm in Acht. Ein Rubinkleid trägt's und auf dem Haupt von Schaum ein Krönchen kraus. Wer mir bringt das Bittersüße, meine Seele geb ich drum. Schaffet es zur Stelle, holt es und sei's aus der Hölle graus. Das nachtirre, bittersüße, rosenfarbene, trunkene Kind, wenn ihr es habt aufgefunden, bringt es in Hafizens Haus. Es folgt Gazell Nummer 64. Der du schon mit langen Locken wie mit Kett und Strick gekommen, glücke dir's, bist du zu aller sinnverwirrten Glück gekommen. Glut und Flut von Wang und Lippe gießest schön du durcheinander. Fern sei böser Blick, du bist mit art'gem Zauberstück gekommen.
Nur ein Stündchen, sei nicht stolz. Verleugne deine Fürstensitte, denn du bist zu eines Bettlers kläglichem Geschick gekommen. Deinem hohen Wuchs frohlock ich, biet er Frieden, biet er Krieg. Denn zu Übermut und Anmut ist er gleich mit Schick gekommen. Heil sei deinem weichen Herzen, du um guten Werkes willen bis zum Grabgebeter deren, die erschlug dein Blick gekommen. Klausnerei, was gilt sie gegen dich, das Herz mir abzufordern, bist in meine Klause du mit trotzigem Genick gekommen. Hafis, sprach er, wieder ist die Kutte dir mit Wein besudelt. Ei, bist du zu dieser Leute Sekte wohl zurückgekommen? Zum Abschluss Gazelle Nummer 74. So hoch wie meine Liebe steigt deiner Schönheit a. Sei fröhlich, nie am Himmel kann untergehen dies Paar. Vorstellung kann's nicht fassen, dass Geistes Schöpfungskraft ein Bildnis kann entwerfen, so himmlisch schön und klar. Geschlossen ist die Rechnung des Lebens, wenn einmal mir Ewigkeit ein Stündchen an deinem Busen war. Wo ich vereint mit dir bin, ist mir das Jahr ein Tag. Wo ich getrennt von dir bin, ist mir der Tag ein Jahr. Wie kann ich sehen das Traumbild von deiner Wang im Schlaf, da nur vom Schlaf mein Auge ein Traumbild sieht, fürwahr. Erbarme dich des Herzens, zum dünnen Neumond ward vor deinem Sonnenanblick mein Leib gleich deinem Haar. Stell ein die Klag, o Hafis, begehrst du Liebsgenuss, so zieh mit dir noch Fürder Geduld in Todsgefahr.